XP müssen wir uns aufschreiben. Wir haben jetzt 67911. Okay. Sieht doch ganz schick aus, oder? Was sagt ihr? Oh ne, immer das gleiche Problem. Vorher einmal Buffs holen. Machen wir jetzt kein Shear. Oder wir machen ein Shear und ein Boost und dann machen wir das einmal noch in dem anderen Dungeon. Dann ist es gleichmäßig. Darf ich nur nicht vergessen. Okay, wir haben unsere Start-XP. Nebenbei hier mal auf ein Form-Set-Auge machen für ein Blade. Ich werde da auf Equipment aufpasse, gucke, ob ich da irgendwo was Günstiges ranbekomme. Dann sieht es nämlich langsam schon auch schon ganz gut aus mit dem Blade-Equipment. So. Und mit der Levelstunde sind wir auch durch. Oh, letztes Monster. XP sind eingeloggt. So, Taschenrechner rausholen. Sieben, 8,4423 minus 6, 7,9111 ist gleich 10,53%. Ist 10,5312%. Okay. Ja. Lassen wir es mal so. Gucken wir denn Envy. So, und wir wollen Monster have increased speed, but increased damage taken, damit wir mehr Schaden machen. Dann mehr XP geben. Dann mehr Schaden machen. Und das hier. Das ist dann also 2, 3, 4 und 7. Damit gehen wir jetzt rein in den Cursed Dungeon. 77. Oh mein Gott, der ist schnell. So, gucken wir mal, wie es wird. Aber sieht ja so erstmal ganz gut aus. Amplis an, ja. So, wir hatten vorhin einmal normales Cheer und einmal Partner Cheer. Das machen wir jetzt hier auch an. Wenn du viel Geld investieren willst, Blade Ranger, Ellipse, sonst Nightchester PP. Ja. Probably right. Ranger kann alles. One Farm, AOE, Giants, Boss und PvP. Nur nicht sehr günstig. Auf jeden Fall, ja. Aber. Oh, können andere Klassen auch. Chester ist, Ranger ist schon top. Boah, könnte halt auch ein bisschen langweilig sein, je nachdem, wie man spielt. Was aber nicht unbedingt verkehrt muss. Ne? Manchmal ist einfach halt auch einfach simpel und simpel einfach gut und ja, einfach simpel gut. Kann man ja auch sagen, ne? Ich weiß ja nicht, was ich jetzt damit meine, aber ich meine nur. Verstehst du? Ich verstehe es nicht. Ich
Splitter meinte eigentlich, es macht keinen Sinn, die Kröten zu töten, weil die viel zu viel Leben haben. Na, wenn Spielesteller das meint, dann ist das doch okay. Giant Turtle haben aber wesentlich mehr HP als die Kröten, falls du jetzt diese Kröten hier meinst, weil so viel haben die gar nicht. Cunning Merman, die sind eher ziemlich stark, also die hauen stark zu. Aber... Oder meinst du jetzt die Turtles mit Kröten? Ich meine Turtle, ja. Turtle haben 4 HP und 4 Defense, was schwierig ist. Aber ich glaube, die geben auch mit am meisten EXP. Und das ist natürlich jetzt nicht verkehrt. Und am Ende sollte natürlich aber auch das Ziel sein, nicht irgendwelche nicht zu töten, sondern alle zu töten, sollte das Ziel sein. Ich habe es jetzt aber auch nicht ganz im Auge. Also ich weiß nicht, ob man das jetzt so einfach tracken könnte. Das ist jetzt für mich ein bisschen schwer. Aber ich würde behaupten, die Turtle geben mit am meisten EXP. Weil die sind nämlich tatsächlich unterschiedlich. Mann, ich komme nicht... Ich krieg nicht dieses Monster angeklickt, gegen den er jetzt gerade kämpft, um es zu supporten. Naja. 0,0819 Turtle. Okay, kannst du jetzt noch tracken bei Lurking Merman? Gleich? Wenn es geht. Aber ich scheine jetzt hier erstmal die Turtles zu machen. .069 Lurking war das, glaube ich. Ja. Naja, siehst du, also Turtle, ja. Mehr HP, mehr Defense. Man braucht länger, aber geben halt auch mehr XP. Also, ob es jetzt nun das jetzt komplett gegenrechnet. Also, ich sag, am Ende wird es ja sowieso alle killen. Und nicht irgendwelche nicht killen. So. Jetzt kein Heal draus machen und, oh nein, Aggro von Turtle, jetzt muss ich irgendwie weg, die darf ich jetzt nicht killen. Das ist ja auch totaler Quatsch. Einfach alle wegrotzen und Dennis Jutmann. Verstehst du oder warum willst du das nicht verstehen? Das ist echt krass, ich bin erst 142 und kriege nur 25 bis 30% für eine Stunde. Ja, aber normal leveln. Nicht in Envy. Das ist ja schon noch ein Unterschied. Habe ich ja in dem Levelbereich auch. Also ganz normal. Muss auch in Envy reingehen. HCRM suchen und let's go. Aber Schmuckset fehlt halt noch, damit wir halt wirklich ein Full Clear hinkriegen. Also da ist halt noch Potenzial nach oben, ne? Wie viel XP macht man in Envy die Stunde? Also, es kann sehr unterschiedlich sein. Das hängt halt von deinem Level ab, von deinem Equipment ab und so. Da gibt es jetzt nicht irgendwie fest so, dass man die Prozent pro Stunde in Envy macht. Also das kann 10% sein, das kann 20% sein, das kann 30% sein, das kann 40% sein. Das hängt halt von dir, von deinem Level, Equipment und alles ab. Ja, wie du dich anstellst und so, wie oft du stirbst. Wie viel DPS du machst. Und da siehst du vielleicht oben, dass wir da gerade am Tracken sind. Wie viel es jetzt bei mir spezifisch in meinem Fall ist. Wir haben jetzt ja eine Stunde bei Kraken in Korall gelevelt. Da waren wir bei 10,5. Und jetzt Envy haben wir die Stunde jetzt angefangen mit 77,91. Und sind jetzt gerade in den allerletzten 2 Minuten. Also wirklich die allerletzten 2 Minuten. Und dann werden wir da gleich zu einem Ergebnis kommen, wie viel wir jetzt die Stunde in Envy gemacht haben. Und wir sind draußen. So. Na, dann fangen wir mal an zu rechnen, wa? Neun, 5,569. 1 minus 77,9. 1, 2, 3 ist gleich 17,65. Das ist 8%.
Also das hier ist unser Kraken in Korall. Ist 1 Stunde 10,5 und Envy war jetzt 1 Stunde 17,65. Also das ist schon ein gewaltiger Unterschied. 18 Mio für 5 Dragon Tooth Burst. Wenn du das Geld über hast, klar, warum nicht? Dann gönn dir doch den Sprung, den Hieb. Ja, so. Das ist es gewesen. Ist ja auf jeden Fall 15 bis 75% mehr in Envy, dafür 200% so anstrengend. Das ist auf jeden Fall eine Sache, die nicht zu vernachlässigen ist. Ja, dass das natürlich mit den RM die ganze Zeit hat 10 und die Tasten hämmern und so definitiv belastender ist. Ja. Ist halt wie das gleiche wie mit One-on-One-Leveln und AOE'n. Geht zwar schneller, ist aber halt anstrengender und manche ziehen dann halt nicht so viel dünn durch.